Suche Frieden Vergänglich, ihr Mönche, sind die Gebilde, Trostlos, ihr Mönche, sind die Gebilde. Genug ist es, um aller Gebilde überdrüssig zu sein, Genug, um sich von ihnen abzuwenden, Genug, um sich davon zu erlösen. Gewinn, Verlust, Verehrung und Verachtung, So Lob wie Tadel, Unglück sowie Glück, Ger wandelbar sind diese Weltgesetze, Voll Unbestand, dem Wechsel ausgesetzt. Der Weise, der Besonnene, durchschauend, Erkennt sie als dem Wechsel unterworfen. Erwünschte Dinge macht dann seinen Geist nicht mehr, Und auch bei unerwünschten Dingen kommt ihm kein Verdruss. In ihm ist Neigung wie Gehässigkeit zerstört, Vergangen, kann nicht mehr bestehen. Er kennt die sorgenfreie Stätte, Ist zu dem anderen Ufer hingelangt. Das Leben schwindet hin, kurz ist das Dasein, Das Alter reißt uns weg, nichts kann uns retten, Das Todes drohende Gefahr erkennend Das Leben schwindet hin, kurz ist das Dasein, Das Alter reißt uns weg, nichts kann uns retten, Des Todes drohende Gefahr erkennend, Verlasse man die Welt Lust, suche Frieden. Das Verstehen Untertitelung des ZDF, 2020